Wilde Malve, die sanfte Stimme für Hals und Haut. Sie wächst leise, am Rand des Gartens, im Schatten eines Zauns, zwischen Steinen, wo niemand sie gepflanzt hat. Und doch steht sie da, mit offenen Blüten, wie kleine Hände, die nichts festhalten wollen. Ihre Farbe? Ein zartes Rosa bis Violett, durchzogen von dunklen Adern, als trage sie Geschichten unter der Haut. Die wilde Malve spricht nicht laut, aber sie heilt dort, wo Stille gebraucht wird. Botanischer Name und Erkennungsmerkmale. Botanisch nennt man sie Malva sylvestris, die Waldmalve. Sie gehört zur Familie der Malve-Gewächse, einer alten, heilsamen Sippe. Ihre Blätter sind rundlich, weich behaart, oft gelappt. Die Blüten haben 5 zarte, rosa-violette Kronblätter mit charakteristischen violetten Streifen, wie fein gezeichnete Lebenslinien. Man findet sie an sonnigen Wegrändern, in Gärten, auf Brachflächen, überall dort, wo man bereit ist, hinzuschauen. Volksheilkundliche Bedeutung. Schon die Römer kannten sie, Hildegard von Bingen empfahl sie und in der mittelalterlichen Klostermedizin galt sie als Königin der Schleimhäute. Die wilde Malve wurde bei Husten, Halsschmerzen, Zahnfleischentzündungen und Magenreizungen eingesetzt. Sie galt als Heilerin des Inneren. Dort, wo Feuer brennt, wo Trockenheit herrscht, wo Sanftheit gebraucht wird. Kinder wurden in ihrem Tee gebadet, Kranke tranken sie wie ein flüssiges Tuch aus Licht. Moderner Anwendung. Heute findet man die wilde Malve vor allem in Hustentees und Kräutermischungen gegen Reizhusten oder Heiserkeit. Ihr Aufguss beruhigt auch den Magen-Darm-Trakt und kann bei Sodbrennen helfen. Äußerlich angewendet, als Umschlag- oder Gesichtsdampfbad, lindert sie entzündete Haut, Sonnenbrand oder Insektenstiche. In Salaten oder als Blütendeko bringt sie nicht nur Schönheit, sondern auch milde Heilkraft auf den Teller. Inhaltsstoffe und Wirkung. Ihr Schatz liegt in den Schleimstoffen, natürliche Helfer, die sich wie ein schützender Film auf gereizte Schleimhäute legen. Dazu kommen Gerbstoffe, Flavonoide und Anthocyane, die antioxidativ wirken. Diese Kombination macht sie zu einer sanften, aber tief wirkenden Pflanze. Nicht reizend, nicht aggressiv, sondern tröstend, ausgleichend, schützend. Warnhinweise oder Verwechslungsgefahr. Die wilde Malve ist relativ sicher in der Anwendung, jedoch sollte sie bei starker Schleimhautproduktion nicht gleichzeitig mit stark absorbierenden Medikamenten genommen werden. Die Blüten der verwandten Malvenarten sind ähnlich, aber ebenfalls heilsam. Verwechslungen mit giftigen Pflanzen sind nahezu ausgeschlossen. Dennoch immer sicher bestimmen oder mit erfahrenen Sammlerinnen und Sammlern gehen. Die wilde Malve ist wie eine sanfte Stimme am Abend. Sie flüstert Heilung dorthin, wo der Lärm des Alltags nicht mehr hinreicht. 5 ergänzende Rezepte mit wilder Malve. Malventee gegen Husten und Reizung. Zubereitung: 1 bis 2 Teelöffel getrocknete Malvenblüten oder Blätter. 250 Milliliter heißes Wasser. Zubereitung: Die Blüten mit heißem, nicht kochendem Wasser übergießen. Abgedeckt 10 Minuten ziehen lassen. Schluckweise trinken. Ideal bei Reizhusten, Heiserkeit oder trockenem Hals. Wirkung: Die Schleimstoffe beruhigen gereizte Schleimhäute und lindern Hustenreiz sanft und ohne Nebenwirkungen. Malvenhonig für Hals und Seele. Zutaten: Eine Handvoll frische Malvenblüten. 200 Milliliter flüssiger, milder Biohonig. Zubereitung: Blüten locker in ein Glas geben und mit Honig auffüllen. 2 bis 3 Wochen an einem dunklen, kühlen Ort ziehen lassen, täglich leicht umrühren, danach abseihen. Anwendung: Bei Kratzen im Hals oder als Zusatz im Tee. 1 Teelöffel langsam im Mund zergehen lassen. Wirkung: Sanft antiseptisch, hustenlindernd, schmeichelnd für die Stimme. Malvenkaltauszud für empfindliche Haut. Zutaten: 2 Teelöffel getrocknete Malvenblüten, 250 Milliliter kaltes Wasser. Zubereitung: Die Blüten in kaltem Wasser 2 Stunden ziehen lassen, dann abseihen. Anwendung: Als Gesichtswasser, Kompresse bei Sonnenbrand, gereizter Haut oder Insektenstichen. Auch für zarte Babyhaut geeignet. Wirkung:
Beruhigend, kühlend, entzündungshemmend, wie ein pflanzlicher Schutzfilm. Malvensmoothie für innere Sanftheit. Zutaten: eine Handvoll frische Malvenblüten und junge Blätter, ein Apfel, eine Banane, ein Teelöffel Leinöl, 200 Milliliter stilles Wasser oder Mandelmilch. Zubereitung: alles in den Mixer geben, fein pürieren, langsam genießen. Wirkung: nährt sanft den Magen, unterstützt Haut- und Schleimhäute, bringt Farbe und Harmonie in deinen Tag. Malvenblütensalbe für DIY-Kundige. Zutaten: 2 EL getrocknete Malvenblüten, 100 Milliliter Olivenöl und 10 Gramm Bienenwachs. Zubereitung: Blüten im Öl 2 Stunden im Wasserbad bei geringer Hitze ausziehen lassen. Abseihen. Mit dem Bienenwachs erneut erwärmen. In Glastiegel abfüllen. Anwendung: bei trockener, gereizter Haut oder leichten Ekzemen. Wirkung: feuchtigkeitsspendend, reizlindernd, schützend. Eine natürliche Pflege für empfindliche Hauttypen. Danke, dass du dir Zeit genommen hast. Zeit für dich. Zeit für die Pflanzen. Zeit für das alte Wissen. In einer Welt, die oft zu schnell ist, hast du einen Moment angehalten. Dafür von Herzen Danke. Hilf mit, das alte Wissen lebendig zu halten, denn nur wenn wir es teilen, bewahren wir es. Für uns, für andere, für die, die nach uns kommen. Mit deiner Unterstützung wächst dieser Kanal. Wie ein Garten, den wir gemeinsam pflegen. Lass mir gern ein Herz da. Abonniere den Kanal, wenn du mitgehen willst auf diesem Weg. Und dann? Ab raus. Die Natur wartet schon auf dich, mit offenen Blättern, mit flüsterndem Wind, mit heilender Erde unter deinen Füßen. Du bist kein Zuschauer, du bist Hüter. Du bist Teil dieses Wandels. Und die Malve ist deine Verbündete. Hilf mit, das alte Wissen lebendig zu halten, denn es gehört uns allen.